أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute ist der erste Freitag des Monats November. Es wird traditionell am Freitag des Monats November das Jahr des Tariq al-Jadid verkündet. Ebenfalls wird über den Segen, den Allah im letzten Jahr gewährt hat, gesprochen. Daher werde ich in dieser Hinsicht etwas sagen. Die allererste Sache, die man bedenken sollte, ist jene, dass auf jede Aufgabe und für das Erfüllen der Ausgaben der Aufgabe Geld benötigt wird. An dieser Stelle hat der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, dieses Thema folgendermaßen angesprochen. Jeder Prophet hat für die Erfüllung der Ziele zu finanzieller Opferbereitschaft aufgerufen. Auch die Gläubigen werden im Heiligen Koran auf verschiedenste Weise auf die finanzielle Opferbereitschaft aufgerufen. Allah hat es deutlich geäußert, dass er die Opferbereitschaft für den Glauben bzw. das Geld, welches die Menschen dafür ausgeben, in dieser und in der nächsten Welt belohnen wird. Allah behält für sich keinen Kredit. An einer Stelle beschreibt Allah die Belohnungen und wie viel er gewährt auf die folgende Art und Weise. Mathalul lazina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة مئات حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Die ihr gut hingeben für Allahs Sache, sie gleichen einem Samenkorn, das 7 Ähren treibt. 100 Körner in jeder Ähre. Allah vermehrt es weiter, wem er will. Und Allah ist huldreich, allwissend. Das ist das Gleichnis der Gläubigen, die für Allahs Sache spenden. Allah behält nicht einen Kredit von jenen, die aufrichtig auf dem Wege Allah spenden. Vielmehr belohnt er sie in dieser Welt und im Jenseits. In dieser Zeit hat Allah für die Verbreitung des Glaubens den wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein, auf ihm gesandt.
Er hat auch seinen Anhängern diese Verantwortung übertragen, dass für die Verbreitung des Glaubens, die Verbreitung der islamischen Lehre, die Menschen zu dem einen Gott zu bringen, sie ihre Pflichten erfüllen. Wenn sie dies aufrichtig tun, dann werden sie die Erben der Segen und Güte Allahs sein. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Friede und Segen Allahs sein auf ihm das Gebet, das Fasten und das Gedenken Allahs vermehrt, das Geld auf 700-fache Art, welches auf dem Wege Allahs ausgegeben wurde, also sind neben der finanziellen Opferbereitschaft auch diese Dinge notwendig. In dieser Überlieferung wurde ein wahrer Gläubiger skizziert. Ein Gläubiger sollte nicht denken, dass er nur die finanzielle Opferbereitschaft zeigt und dann äußert, dass Allah nun gemäß seiner Aussage ihm es auf 700-facher Weise vermehrt zurückgeben soll. Nein, vielmehr soll neben der finanziellen Opferbereitschaft auch der Maßstab des Gottesdienstes erhöht werden. Zudem müssen wir den Zustand unseres Selbst verbessern. Unsere Zungen sollten mit dem Gedenken Allahs beschäftigt sein. Wir müssen uns vor unnützen Dingen schützen und aufrichtig finanzielle Opfer erbringen, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen. Dann segnet Allah dermaßen, dass der Mensch zuweilen erstaunt bleibt. Ab und an segnet uns Allah dermaßen, dass er lediglich einige unserer guten Taten akzeptiert und uns ins Staunen versetzt. Das ist eine besondere Gnade Allahs. Damit wächst auch der Glaube an das Wesen Gottes. Auch die Überzeugung an das, was er sagt, wird größer als zuvor. Dies sollte die menschliche Bemühung sein. Er sollte sich nicht darüber erfreuen, dass er große Opferbereitschaft erbracht hat und denken, dass auch wenn er keine weitere guten Taten vollbringt, Allah ihn dennoch belohnen wird. Jene, die finanzielle Opferbereitschaft erbringen, müssen auch auf ihren spirituellen Zustand achten. Erst dann können sie die wahren Erben göttlicher Belohnung werden. Schon immer segnet Allah die wahren Gläubigen. In unserer Jamaat finden wir diverse solcher Beispiele. Wir präsentieren nicht nur Beispiele der Vergangenen, auch von ihnen gibt es Beispiele, wie sie davon überzeugt waren, dass Allah sie segnen wird. Auch in der heutigen Zeit finden wir solche Beispiele. Von den früheren, das heißt aus der Vergangenheit, finden wir das Beispiel von Hazrat Rabia Basri, welch ein einzigartiges Vertrauen sie doch nur hatte. Einst saß sie zu Hause, als plötzlich 20 Gäste in ihr Haus kamen. Im Haus befanden sich lediglich 2 Brote. Sie sagte ihrer Hausgehilfin, dass sie diese 2 Brote einem Hilfsbedürftigen zukommen lassen soll. Welch ein außergewöhnliches Vertrauen man nur auf Allah hat. Die Hausgehilfin war besorgt und dachte sich, dass diese gottesfürchtigen Menschen seltsam sind. Im Haus befinden sich Gäste und sie sagt mir, dass ich das bisschen Brot, welches zu Hause liegt, an Arme verteilen soll. Und nach kurzer Zeit, während sie noch darüber nachgesinnt hat und gehen wollte oder vielleicht es schon gegeben hatte, kam eine Frau. Eine wohlhabende Dame hatte die Frau geschickt, sie kam mit 18 Broten. Hazrat Rabia Basri gab
zurück und sagte, dass diese nicht mir gehören. Die Hausgehilfin sagte erneut, dass sie behalten soll. Aber Hazrat Rabia Basri lehnte es ab. Die Hausgehilfin beharrte sehr darauf, dass Allah dies geschickt hat. Jedoch sagte Hazrat Rabia Basri, dass es nicht ihre sind. Erneut bat die Hausgehilfin, es zu behalten. Nach kurzer Zeit rief die wohlhabende Dame aus der Nachbarschaft nach ihrer Hausgehilfin, wo sie denn bleibt. Sie müsse 20 Brote für Rabia Basri mitnehmen. Die 18 sind für jemand anderes gedacht. Hazrat Rabia Basri sagte, als sie die 2 Brote gespendet hatte, machte sie einen Handel mit Allah, dass er ihr es 10-fach zurückgeben wird. Anstelle von 2 sollten also 20 Brote kommen. Hazrat Khalifatul Masih I. Radhiyallahu anhu erwähnt dieses Ereignis und gab hier verschiedene Belege aus dem Heiligen Koran, dass manchmal für eine Spende die 10-fache Belohnung als Gegenleistung geschrieben wurde und manchmal die 700-fache. Die Gegenleistung ist gemäß der Art und Weise der guten Tat. Welche gute Tat, zu welchem Anlass und wie vollbracht wurde und wie hoch die Opferbereitschaft dabei war und wie viel Opfer der Erbringende zeigt. Der erste Khalif Radhiyallahu anhu hat, wie bereits erwähnt, dieses Ereignis von Rabia Basri angeführt und gesagt, dass Allah den Menschen auf solch einer Weise segnet, du sollst jedoch nicht mit dieser Absicht spenden, dass du von Allah mehr Lohn erwartest. Doch wenn du nur für Allah spendest, dann wird Allah dich dafür auch belohnen. Jene, die für den Glauben Allahs und das Wohlgefallen Allahs spenden, sind die, die wahre Opfer erbringen. Im Ereignis von Rabia Basri mag es den Anschein erwecken, dass es sich um persönliche Gäste handelte, doch es waren Menschen, die für den Glauben zu Besuch waren. Heutzutage hat Allah für die Erfüllung der religiösen Belange den wahren Diener des heiligen Propheten, Frieden und Segen Allah sein auf ihm, entsendet. Durch ihn wird heute auf der Welt der Islam verbreitet und der Menschheit gedient. Durch die Gnade Allahs spenden die Gemeinde jedes Jahr mehrere Millionen Pfund, um Literaturen zu verbreiten, Moscheen zu bauen, Missionshäuser zu errichten und andere Projekte zu verwirklichen. Die Spenden der europäischen und anderen wohlhabenden Ländern werden in Afrika, Indien und weiteren ärmeren Ländern ausgegeben. Es ist die Gnade Allahs, dass die Gemeindemitglieder trotz der ausgiebigen Projekte die Kosten hierfür stemmen. Trotz der schlechten ökonomischen Verhältnisse, aber auch heute zeigt Allah, wie er mit solchen Menschen umgeht, also wie er diese Menschen segnet. Menschen, die in ärmeren Ländern und Menschen, die in reicheren Ländern leben, haben ihre eigenen Erfahrungen. Jene, die ihre Bedürfnisse opfern und dem Wege Allah spenden. Ich werde einige Berichte erwähnen, die zeigen, wie Allah solche Menschen segnet und mit welcher Leidenschaft diese frommen Menschen spenden. Auch Neukonvertiten, welche erst kürzlich zum Islam konvertiert sind, verstehen die Wichtigkeit der finanziellen Opferbereitschaft, weil sie den Geist der finanziellen Opferbereitschaft verstanden haben. Aus Liberia schreibt der lokale Muallim Momin Johnson, der früher ein Christ war und danach konvertiert und ein Muallim geworden ist, dass vor einigen Monaten durch unsere Bemühungen in einem Dorf die Botschaft der Jamaat überbracht wurde.
Die Menschen dieses Dorfes haben samt dem Imam die Ahmadiyya-Gemeinde akzeptiert. Es ist ein kleines Dorf und keine Straße führt dorthin. Aufgrund des Regens war es schwer, dorthin zu gelangen. Als wir für das Tariq-e-Jadid die Dörfer besuchten, haben wir dieses Dorf absichtlich ausgelassen. Zum einen, weil sie erst kürzlich in die Gemeinde eingetreten waren und zum anderen, weil der Weg sehr schwer und das Dorf sehr klein war. So wollten wir im nächsten Jahr dieses Dorf darauf aufmerksam machen. Eines Tages kam der Imam des Dorfes zu uns ins Missionshaus und gab eine Summe. Er sagte, dass dies das Chanda von 21 Personen aus unserem Dorf ist. Als man ihn fragte, woher er das wusste, da man euch nicht dazu aufgerufen hatte, sagte er, dass er die Programme im Radio regelmäßig hört. Als letzte Woche über das Tariq-e-Jadid berichtet wurde und hierfür aufgerufen wurde, habe ich dies meinem Dorf mitgeteilt. Daraufhin haben die Dorfbewohner dieses Chanda gespendet. Allah selbst entwickelt in solchen Menschen die Wichtigkeit der Opferbereitschaft. Der Amir Sahib von Gambia hat geschrieben, in einem Dorf wurde zum Tariq-e-Jadid aufgerufen. Alle Mitglieder sind nur Mubain. Eine alte 57-jährige Frau, Siture Fato, hat 200 Dalassis gespendet. Das ist die dortige Währung. Die Frau sagte, das ist der einzige Weg, mit dem jeder beliebige die wahre Botschaft des Islam Ahmadiyyat verbreiten kann. So wie es auch der Fall war in der Zeit des heiligen Propheten, Friede und Segen Allah sein auf ihm. Sie sagte, dass dies die letzte übrig gebliebene Summe war, die sie zur Ernährung ihrer Familie bewahrt hatte. Also war sie auch keine reiche Frau. Sie hat gespendet und das auch gleich 200 Dalassis. Weiter sagt sie, ich gebe diese Summe deshalb, weil sie für das Tabligh des Islams benötigt wird. Ich opfere mich auf, indem ich Hunger in Kauf nehme. Die Summe gebe ich nun. Amir Sahib sagt, als dieses Gespräch noch am Laufen war, kam ein Anruf von ihrem Sohn, der in der Schweiz lebt. Er sagte ihr, dass er ihr 12.200 Dalassis gesendet hat. Die Frau hat in dem Treffen weinend verkündet, wie sehr hat Allah uns seine Huld erwiesen. Von nun an werde ich noch mehr Chanda zahlen. Die anwesenden Menschen waren auch erstaunt. Seit 6 Monaten hatte der Sohn seine Mutter nicht mehr kontaktiert. Er erkundigte sich nicht um ihren Zustand. Der Mutter ging es finanziell schlecht. Doch genau zu dem Zeitpunkt hat Allah die Mittel bereitgestellt, dass der Anruf kam und die Summe hinterher. Das hatte auch eine Wirkung auf die restlichen Leute, dass Ahmadiyyat der wahre Islam ist und alle versprachen, bis zum Tod Ahmadis zu bleiben. Ein Ereignis aus dem Nordwesten Tansanias, es geht um eine Jamaat in der Region Geita. Der Muallim von dort hat geschrieben, Abdullah Sahib ist ein Dienstbote. Vor ein paar Monaten erst hat er das Bayat abgelegt. Eines Tages hat er in der Freitagsansprache etwas über das Chanda der Tariq-e-Jadid gehört. Er bekam mit, dass der letzte Monat für die Einsammlung dieses Chanda läuft und jeder Ahmadi gemäß seiner Kraft und Möglichkeit für die Segnungen daran teilnehmen sollte. Abdullah Sahib hat keine Geldsumme parat. Er versprach, dass er bis den nächsten Tag abends auf jeden Fall einen gewissen Beitrag für das Tariq-e-Jadid spenden wird. Am nächsten Tag ging er raus auf die Suche nach Arbeit, um Geld zu verdienen. Eine Person benötigte jemanden zur Bestellung eines Feldes. Abdullah Sahib bekam den Auftrag. Er hatte den ganzen Tag voller Anstrengung die ihm auferlegten Aufgaben bis zum Abend erledigt, welche normalerweise 2 Tage Zeit in Anspruch nehmen würden. Dann kam er rechtzeitig zurück mit der Summe, die er erhielt, um sie für das Tariq-e-Jadid zu spenden. Von selbst fing er an zu sagen,
nachdem er davon erzählt hatte: Allah, der Hocherhabene, hat meine Absicht gesegnet und ausschließlich durch seine Huld mich befähigt, finanzielle Opfer zu erbringen. Gleichzeitig entsteht auch direkt dieses Gefühl und Bewusstsein. Als nächstes ein Bericht von dem Inselstaat Salomonen in der Nähe von Australien. Der Murabi Sahib aus Australien schreibt: Während der Tour auf den Salomonen wurden neben Tarbiyat und Tabligh und anderen organisatorischen Programmen die Leute in Anbetracht des sich zum Ende neigenden Tariq-e-Jadid-Jahres zum Spenden aufgerufen und darauf aufmerksam gemacht. Dort gibt es eine Ahmadi-Frau, ihr Mann ist kein Muslim. Die beiden betreiben eine Geflügelfarm. Als der Sekretär Tariq-e-Jadid zu ihnen nach Hause ging, um an das Gender zu erinnern, war die Frau nicht zu Hause. Ihre Kinder hatten die kleine Summe, die sie besaßen, gespendet. Als die Frau nach Hause kam, erzählten ihr die Kinder davon, dass der Sekretär Tariq-e-Jadid gerade hier war. Sie ging umgehend zum Haus des Sekretärs Tariq-e-Jadid und zahlte $1000 für das Tariq-e-Jadid. Darauf sagte der Sekretär: Ich habe aber schon die Spende von allen Mitgliedern eingesammelt. Die Liste habe ich fertiggestellt und bereits abgegeben. Die Spende tragen wir einfach für das nächste Jahr ein. Sie antwortete: Nein, ich habe meinem Gott versprochen, dass ich dieses Jahr so viel spenden werde. Zählen Sie dies zu diesem Jahr. Danach wurde eine neue Liste gefertigt und die Zentrale wurde davon nachts mitgeteilt. Auch sieht man Begebenheiten, wie Allah auf vielfacher Weise zurückgibt. Der Muballigh aus Guinea Conakry schreibt: Hier ist ein Ort, Kafilia. Der Missionar hat in seiner Freitagsansprache auf das Tariq-e-Jadid hingewiesen und hat vereinzelt auch die Häuser besucht. Ein junger Mann, Herr Muhammad Silla Sahib, hat ihn getroffen und hat ihn auf das Zahlen des Genders hingewiesen. Er hat in dem Moment aus seiner Tasche 10.000 Guinea Franc für das Tariq-e-Jadid gegeben und sagte dazu: Ich hatte es bei mir. Ich wollte davon Essen für den Mittag und Abend kaufen. Aber heute kann ich für das Wohlgefallen Gottes hungrig bleiben. Vier Tage nach diesem Ereignis hat der Missionar einen Anruf von diesem jungen Mann bekommen, dass Allah sein Opfer angenommen hat. Er sagt: Ich hatte ein Bergbauunternehmen, bei einem Bergbauunternehmen ein Bewerbungsgespräch als Fahrer und hier habe ich durch den Segen Gottes 5,5 Millionen Guinea Franc monatlich als Gage und einen 5-jährigen Vertrag erhalten. So hat Allah es mir um ein 1000-faches vermehrt und mir gegeben. Er hat für das Jahr Gender $10.000 angegeben. Der Zusatz, welcher neu resultierte im Jahr, war um das 6.060-600-fache. Allah sagt, dass er um das 700-fache gibt. Wenn er will, gibt er auch mehr als dies. Und hier hat man eine Begebenheit gesehen, die mehr als dies war. Dann schreibt die Sadr Lajna aus Niger: Durch den Segen Allahs haben wir die Möglichkeit gehabt, das erste nationale Tarbiti-Class durchzuführen. Sehr viele Frauen haben daran teilgenommen. In dieser Klasse wurde generell auf das Tariq-e-Jadid hingewiesen, dass wenig Zeit verbleibt, bis das Jahr endet und man versuchen soll, das Versprechen zu erfüllen, so schnell es geht. Sie sagt: In dem Moment haben Lajna angefangen, ihr Gender zu geben. Es wurde gesagt, dass es nur ein Aufruf war und es noch Zeit vorhanden ist. Sie sagten jedoch: Nein, wir werden es jetzt geben. Andere Frauen kamen auch
weil sie diese Frauen gesehen haben und haben ebenfalls ihr finanzielles Versprechen abgegeben und es wurde eine große Summe gesammelt. Durch den Segen Allahs zählen Lajna ziemlich überall auf der Welt gemäß ihrer Anzahl und sind nicht hinterher und sind nicht hinter jemanden. In manchen Ländern muss man manchmal Khudam und Ansar darauf hinweisen, dass Lajna an vorderster Front sind. Ihr sollt auch dementsprechend zahlen. Der Muballigh aus St. Petersburg, Russland, schreibt, dass Herr Asanbeh aus seiner Region aus Russland abstammt, das neue Tariqa Jadid-Jahr, welches ich letztes Jahr ausgerufen habe. Daraufhin sagte Asan Saib, dass er in Tariqa Jadid ein Opfer von 1000 Rubel gegeben hat und letztes Jahr und er sagt, dieses Jahr mache ich ein Versprechen von 10.000 Rubel. Ebenfalls hat er über sein Geschäft gesprochen, welches er beginnen möchte. Er hat im Juli sein Versprechen von 10.000 Rubel erfüllt. Die Umstände von Russland sind aufgrund des Ukraine-Krieges schwierig, aber er hat es erfüllt und die Währung des Rubels ist auch sehr gefallen. 10.000 Rubel sind 178 Euro. Aber gemäß den Umständen dort war das eine sehr große Summe für ihn. Dann sagte er, nachdem er das gezahlt hat, 500 Rubel Chanda werde ich außerdem zahlen. Und jeden Tag zahlte er 500 Rubel. Durch die Gnade Allahs ist so viel Segen in meinem Geschäft, dass ich sehr viel Umsatz mache, obwohl die Umstände schlecht sind. Danach hat er das Versprechen auf 1000 Rubel erhöht. Diese Summe entrichtet er auch täglich. Der Muallim aus Marua, einer Stadt im Norden von Kamerun, schreibt über ein Ereignis, das den festen Glauben von mittellosen Menschen und die Segnungen von Spenden aufzeigt. Er sagt, Herr Abdullah ist ein Neukonvertit und ein sehr armer Mensch. Im letzten Jahr hat er für das Tariqa Jadid einen halben Eimer Mais, das entspricht etwa 5 Kilogramm, gespendet. Herr Abdullah sagt, dass infolge dieser Spende Allah ihm 5 Säcke gewährt hat. Das entspricht 350 Kilogramm Mais. Das ist eine Steigerung um das 70-fache. Er sagt, ich war dieses Jahr sehr besorgt, da die Düngemittel teurer wurden, die Preise gestiegen sind und ich wenig erwerben konnte. Ich war besorgt darüber, nicht, dass die Ernte dieses Mal nicht gut ausfällt. Jedenfalls habe ich mich bemüht, so viel ich konnte. Allah hat ihn derart gesegnet, dass die Ernte dieses Jahr doppelt so gut ausfiel und er für das Tariqa Jadid einen Sack von 70 Kilogramm Mais als Spende entrichten konnte. Er sagt, ich erkläre es auch meinen Familienmitgliedern, dass Allah wegen der Spende des Tariqa Jadid meine Mühe und Ernte segnet. Der Mir aus Gambia schreibt, das sind zwar sehr kleine Ereignisse, aber für einen mittellosen Menschen sind sie sehr wichtig. Ein Mann aus dem Dorf, Patisese, der im Jahr 2014 das Treuegelöbnis abgelegt hatte, sagte, vor meiner Konversion zu Ahmadiyyat war ich arbeitslos. Ich habe mehrmals versucht, eine Arbeit zu finden, aber erfolglos. Seitdem ich in die Jamaat konvertiert bin, nehme ich in den Spenden und verschiedenen weiteren Aufgaben der Jamaat, wie zum Beispiel der Tabligh-Arbeit, motiviert teil. Nun ist er an 2 Stellen arbeitstätig. Die Tage seiner Arbeitslosigkeit und Ungewissheit über die Unterkunft sind vorüber. Inzwischen hat er schon ein Haus gebaut. Die Menschen behaupten, die Jamaat habe ihn unterstützt. Er sagt ihnen, dass ihm nicht die Jamaat geholfen hat, sondern Allah durch den Segen seiner Spenden.
Der Amir aus Indonesien schreibt, es ist bei einem Ahmadi-Mitglied, der auch eine Firma besitzt, nicht so gut lief. Als im letzten Jahr einige Ereignisse im Zusammenhang mit dem Tariqa Jadid erläutert wurden und Huzur Aqdas, möge Allah sein Helfer sein, das Ja angekündigt hat, hinterließ dies auf ihn eine tiefe, positive Wirkung. Ohne zu zögern gab er zum Vorjahr ein Versprechen in doppelter Höhe ab und entrichte es auch sofort. Allah segnete ihn bereits eine Woche später und sein Umsatz stieg. So kam eine Firma, mit der er zuvor keine Geschäfte mehr geführt hat, zurück und machte ein großes Angebot. Er sagt, dieses Jahr ist der Ertrag meiner Firma zum Vorjahr um das Vielfache gestiegen. Aus Deutschland schreibt der Imam und Theologe Herr Farhad, dass eine Frau aus Wiesbaden die Arbeit gekündigt wurde. Sie hat kein Einkommen mehr. Sie wollte ihren Ehemann einreisen lassen, konnte aber keine Verpflichtungserklärung abgeben. Sie äußerte ihre Sorgen gegenüber ihrem Bruder, der ihr riet, dass die beste Lösung darin besteht, dass sie betet und spendet, bzw. finanzielle Opfer leistet. Sie verkaufte ihren Schmuck und entrichtete ihre Spende. Nur 4 Tage später bekam sie eine Nachricht von einem Arbeitgeber, dass er ihr einen festen Job bietet, mit einem Einkommen von 2.000 Euro, womit sie dann auch eine Verpflichtungserklärung für die Einreise ihres Ehemannes abgeben konnte. Der Wakilul Mal aus Indien sagt, hier gibt es eine Person, die in finanziellen Opfergaben des Tariqa Jadid sehr vorbildlich ist. Als dieser Person gesagt wurde, dass sie ihr Budget für den monatlichen Pflichtbeitrag erhöhen soll, fragte er, um wie viel er es erhöhen soll. Ihm wurde gesagt, dass er nach seinen Ermessen eine Erhöhung vornehmen solle. Doch er bestand darauf, nicht die Organisatoren, sondern der Muballigh bzw. der Vertreter der Zentrale, dass er es sagen solle. Er sagte dann, okay, erhöhen Sie dann um 1 Million Rupien. Er hatte bereits 500.000 Rupien entrichtet. So erhöhte er und entrichtete dann auch. Er erzählt, dass er ein Haus hatte, dessen Registrierung nicht funktionierte und er vermutete großen Verlust. Doch nur einige Tage nach der Erhöhung wurde das Problem gelöst und Allah glich den Verlust aus. Allah hält weder von Armen noch von Reichen etwas bei sich. Er beschert jeden gemäß seinen Umständen. Der Herr Wakilul Mal aus Indien schreibt über einen Professor aus der Stadtuniversität Kashmir. Die Versprechen wurden beglichen. Danach sagt er, ich wurde zum Professor Common Chief Scientist ernannt und erhielt ungewöhnlich mehr Einkommen. So erhöhte er auch sein Tariqa Jadid Chanda. Eine Frau aus Mauritius erzählt, nachdem ich im letzten Jahr einige Geschehnisse aus der Familie über das Tariqa Jadid hörte, sagte mein Ehemann zu mir, dass eine solche Summe als Versprechen abgegeben werden sollte, dessen Entrichtung verhältnismäßig schwer fällt. So wurde ein Versprechen von 75.000 Mauritius-Rupien abgegeben. Sie erzählt, mein Mann arbeitete zu der Zeit in einer Apotheke. In den letzten 3 Jahren wurde das Einkommen gering erhöht. Doch als er das Versprechen abgab, erhielt er ein Jobangebot in einem privaten Krankenhaus. In denselben Tagen hatte mein Ehemann seiner Mutter auch 1.000 Rupien geschenkt. Er musste sich nun für den Job bewerben und erzählte, ich fühlte, dass ich diesen Job erhalten werde und dass das Einkommen dem nahe kommen wird, was ich als Versprechen abgegeben habe. So wurde das Interview gemacht und er wurde angestellt und das Einkommen wurde auf 76.000 festgelegt. Das Versprechen betrug 75.000. Er erzählt, dass Allah auch die 1.000, die er seiner Mutter schenkte, zurückgab.
Ein Muballigh aus Bangladesch schreibt, ein Mitglied hier erlitt großen Verlust aufgrund der Corona-Pandemie. Er geriet in großem Rückstand bei seinen Jandas. Als über die Entrichtung des Tariq-e-Jadid und weitere Jandas erinnert wurde, übergab er aus der Spardose seiner Ehefrau 11.500 Taka. Doch der Rückstand bestand nur zur Hälfte. Wie dem auch sei, am Ende des Monats sagte die Ehefrau, dass er kommen soll und das restliche Geld nehmen soll. Als unser Team dort ankam, wurde das Dreifache vom Versprechen beglichen und die Pflichtjandas ebenfalls beglichen. Gleichzeitig wurde die frohe Kunde mitgeteilt, dass Allah sofort aus einer Not befreit hat. Seit langer Zeit waren sie auf der Suche nach einem Grundstück für ein Haus. Nachdem sie die Jandas zu entrichten begannen, bescherte Allah auf wundervolle Weise die Möglichkeit, ein Grundstück für den Hausbau zu kaufen. Das Einkommen wurde erhöht, die Jandas wurden entrichtet und Allah gab die Möglichkeit, ein Eigentum zu bauen. Ein Lehrer aus Burkina Faso erzählt, ich bekam die Möglichkeit, ein Auto zu kaufen. Die restlichen Lehrer sagten, wir sind auch Lehrer, doch können uns keins leisten. Gewiss hat die Jamaat dabei geholfen. Er sagte, die Jamaat hat auch nicht geholfen. Allah hat mein Vermögen gesegnet und aufgrund der Jandas, ich habe die Gewohnheit, das Janda zu entrichten seit der Schulzeit und Allah beschert mir fortwährend. Ein Herr aus der Jamaat Deutschland aus Osnabrück schreibt, es wurde ein Ijlas in Bezug auf Tariq-e-Jadid veranstaltet. Er sagt, 500 € hatte ich gebracht, um noch mehr zu spenden. Dann wurde ihm gesagt, dass der Quittungsblock leer sei. Daraufhin bin ich dann zurückgegangen. Er musste seinen Arbeitern den Lohn entrichten. So hat er diesen das Geld gegeben. In der Nacht hat er dann mich in einem Traum gesehen. Er berichtet, dass ich zu ihm gesagt habe, so sage ich zu der Person, ich brauche 5.000 €. So sagte er, ich habe verstanden, dass damit das Gender von Tariq-e-Jadid gemeint ist. Er erzählte der Ehefrau den Traum. Er sagt, wir werden im Tariq-e-Jadid 5.000 € entrichten. Und er sagt, dass nach einer kurzen Zeit kam durch die Corona-Hilfe eine Summe von 22.000 € auf mein Konto, was ich mir in meinem Gedanken nicht erträumen konnte. Aus Kanada schreibt eine Lajna, wir hatten finanzielle Schwierigkeiten. Sie war sehr verzweifelt, wie sie denn ihr Versprechen erfüllen soll. Sie hatte sehr viel Angst und sie betete auch sehr viel. Meine Absicht war eine sehr rechtschaffene. Es waren aber keine Anzeichen zu sehen. Ich habe viel gebetet. Dann sagte sie, in einer Nacht hat meine Tochter ihre Geburtsurkunde gesucht. So fanden sie dabei eine alte Tasche. Sie sagte, vor einiger Zeit bin ich nach Amerika gegangen, also vor 8 Jahren. Als ich dann dort eine Summe zum Ausgeben reingelegt hatte, so wurde ein Teil ausgegeben und etwas blieb zurück. So habe ich die Summe reingelegt und das hatte ich vergessen. Um die Summe, die ich rausgenommen hatte, so war es genau jene Summe, die ich im Gender zahlen musste. So hilft Allah auch auf dieser Weise. Der Sadasai von Gunia Gunakari schreibt, es gibt eine arme Ahmadi-Frau. Sie verkauft alltägliche Dinge und bestreitet damit ihr Leben. Als wir im Ashra Tariq-e-Jadid zu ihr nach Hause kamen, so wurde auch die Frau zum Tariq-e-Jadid Janda hingewiesen. So sagte sie selbst, ich bin aufgrund meiner geringen Einkommensquelle sehr besorgt. Ich hatte Geld geliehen und damit den Handel begonnen. Das Einkommen ist gleich 0. Nicht einmal das Geliehene kann ich zurückzahlen. So wurde für Dua aufgerufen. Diese Frau hatte eine Summe von 20.000 Guinea Franc, welche sie besaß, im Janda gezahlt. Die arme Frau, welche mit ihrer Situation zurechtzukommen versuchte, so war es eine sehr große Summe für sie. Nach einigen Tagen, als unsere Muballigh noch einmal zu der Frau ging, um diese zu treffen, als man diese traf, sagte die Frau vor Freude,
Allah hat meine Probleme beseitigt. Mein kleiner Handel läuft nun sehr gut. Mein Darlehen wurde bezahlt und all das ist nur aufgrund des finanziellen Opfers. In Tataristan in Russland gibt In Tataristan in Russland schreibt Herr Farid Ibrahim, im vergangenen Jahr im Sommer ist mit meinem Telefon etwas Merkwürdiges geschehen. Er sagt, in meinem Bank-Online-Konto, nachdem ich von den Reisenden das Geld bekommen habe, so startete von allein ein Chutba des Khalifen der Zeit über finanzielle Opfer auf meinem Telefon. Er sagt, es ist nicht nur einmal so geschehen, sondern wann immer ich auch eine große Summe in meinem Konto übertragen wurde, so ist solch ein oder ähnliches Ereignis geschehen. Ich habe verstanden, dass Allah den Beweis seines Seins gesendet hat, mich erinnert, oder es ist für mich eine Sache von großem Lohn. Und es ist für mich eine Sache von großem Lohn, dass ich in einer Gemeinde des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, bin und die Möglichkeit bekommen habe, finanzielle Opfer zu erbringen. So passiert es, dass von ganz allein eine Botschaft kommt und das Chutba sich einschaltet. Und dadurch kommt in ihnen der Wille zum Genderzahlen auf. Dann gibt es eine aufrichtige Dame aus Tansania. Sie sagt, dass ihr auf der Rückkehr von der Jalsa der Gedanke kam, dass die Spende für das Tariq-e-Jadid noch fällig sei. Sie sah keinen Ausweg. Eine Person hatte eine Leihgabe von ihr. Die Hoffnung war, dass sie es ihr zurückgeben würde und sie so die Spende darbringen könnte. Doch diese Person meldete sich weder zurück, noch beantwortete sie die Anrufe. Die Frau war krank, die Kosten für Medikation und ähnliches stiegen von Tag zu Tag ebenfalls an. Sie war sehr bekümmert. Auch wegen der Studienkosten der Kinder war sie sehr besorgt. Sie sagte zu ihren Kindern, betet. Und sie sagt, dass genau zu diesem Zeitpunkt der Gebetsruf zu hören war. Also sagte das Kind, dass sie zum Gebet gehen und Gott darum bitten sollten. Und Allah der Allmächtige stärkt so auch den Glauben der Kinder. Wir haben kein Geld. Es kann sein, dass Allah der Allmächtige unser Gebet erhört und in das Herz der Person legt, dass er das Geld zurückgibt. Also vollzogen Mutter und Sohn die Gebetswaschung und legten die Bitte im Gebet vor Allah, dem Allmächtigen. Allah schuf solche Zustände, dass bevor sie das Gebet beendet hatten, das Telefon zu klingeln begann. Es war der Anruf der Person, die die Leihgabe entgegengenommen hatte. Die Person sagte, ich stehe draußen vor der Türe und bin gekommen, um dir dein Geld zurückzugeben. Die Person erzählte, ich stand an der Bushaltestelle und habe auf einen Bus gewartet. Als ich den Gebetsruf hörte und gleichzeitig hatte ich das Gefühl, als würde eine Stimme mir sagen, gebe erst die Leihgabe zurück. Also kam ich, um das Geld zurückzugeben. Als die Frau und das Kind diese Begebenheit hörten, füllten ihre Herzen sich mit der Lobpreisung Gottes. Sie sagten, Dank sei Gott, dem Allmächtigen. Das Kind sagte, siehst du, wir haben das Gebet verrichtet und haben auch das Geld bekommen. Und dann erfüllten sie ihre Bedürfnisse. Es gibt einen Mann aus St. Petersburg, Herr Ikram John. Er sagt, ich bete immer für meinen finanziellen Wohlstand, damit ich bedürftigen Menschen helfen kann und vor allem meine finanziellen Spenden darlegen kann. Und dies geschieht immer auf eine außergewöhnliche Art und Weise. Er sagt, letztes Mal hatte ich 3000 Rubel zu wenig, während es der letzte Tag zur Begleichung des Spendenversprechens war. Während der Arbeit kamen plötzlich 2 Personen zu mir, von denen mir einer 1000 und der andere 2000 Rubel gab. So etwas passierte mir noch nie, da ich durch die Arbeit am Tag 300 bis 500 täglich bekam.
und spende ich mein zusätzliches Einkommen auf dem Wege Allahs. Das sind einige Ereignisse, die ich vorgestellt habe, darüber, wie Allah der Allmächtige diejenigen segnet, die mit Aufrichtigkeit finanzielle Opfer bringen. Nun kündige ich auch das neue Jahr des Tariq Jadid an. Demnach kommt das 88. Jahr zum Ende am 31. Oktober und das 89. Jahr hat nun ab dem 1. November begonnen. Dieses Jahr wurde im finanziellen 16,4 Millionen Pfund in finanzieller Opferung von der Jamaat entrichtet. Alhamdulillah. Trotz der raschen Verschlechterung der weltwirtschaftlichen Situation war diese Einnahme im Vergleich zum Vorjahr durch die Güte Allahs des Allmächtigen um 1,1 Millionen Pfund höher. Wie zuvor ist auch dieses Jahr die Jamaat Deutschland von allen weltweiten Jamaat auf Platz 1. Pakistan hat entsprechend finanzieller Opferung viel geopfert, doch die wirtschaftliche Lage ist dort schlecht. Aufgrund der Geldinflation sind sie nach hinten gerückt, aber ansonsten sind sie hinsichtlich der Opfergabe vorangeschritten. Deutschland ist zwar oben, doch hinsichtlich seiner lokalen Währung hat es abgenommen. Und so wie in Britannien und Amerika vorangeschritten wird, wenn diese weiter voranschreiten, dann können sie aufsteigen. Genauso gab es eine Mehrung in Kanada, in Australien gab es auch eine Vermehrung, in Indien gab es auch eine Erhöhung, auch in der Gender Jamaat Ghana gab es Mehrung. Also eine große Erhöhung. Hinsichtlich der Leistung sind einige weitere erwähnenswerte Jamaats Niederlande, Frankreich, Schweden, Georgien, Norwegen, Belgien, Burma, Malaysia, Neuseeland, Bangladesch, Kiribati, Kasachstan, Tataristan, Philippinen und eine Jamaat aus dem Nahen Osten. In den afrikanischen Jamaats waren entsprechend der Gesamteinnahme herausragende Gemeinden Ghana, dann auf Platz 2 Mauritius. Dies befindet sich auch in Afrika, Nigeria, Burkina Faso, Tansania, Gambia, Liberia, Uganda, Sierra Leone und Benin. Hinsichtlich der Zahlung pro Kopf ist unter den Gemeinden auf Platz 1 Amerika, Großbritannien, dann Australien. Die Gesamtanzahl der Beteiligten ist durch die Gnade Allahs des Allmächtigen 159.400. Im Vergleich zum Vorjahr sich in der Anzahl steigenden erwähnenswerte afrikanische Gemeinden sind Nigeria, Guinea-Bissau, Kongo, Brazzaville, Guinea, Conakry, Tansania, Kongo, Kinshasa, Gambia, Kamerun, Elfenbeinküste, Niger, Senegal und Burkina Faso. Die Konten des Daftar Awwal laufen mit der Gnade Allahs noch fort. Die ersten 10 Jamaats aus Deutschland sind Rödermark, Rottgau, Mahdiabad, Nidda, Köln, Flörsheim, Neuss, Pinneberg, Osnabrück, Friedberg. Und die Lokal Amarats Hamburg, Frankfurt, Groß-Gerau, Wiesbaden, Dietzenbach, Riedstadt, Mörfelden, Rüsselsheim, Darmstadt und Mannheim. In Pakistan ist hinsichtlich der allgemeinen Einnahmen auf Platz 1 Lahore, dann Rabwa, dann Karachi. Hinsichtlich der Distrikte gehören zu den ersten 10 Sialkot auf Platz 1, dann Islamabad, dann Gujranwala, Gujarat, Umerkot, Hyderabad, Mirpur Khas, Sargodha, Quetta, Lodran.
Die Gegenden in Umrakot und Mirpur Khas gehören zu den Orten, die in den letzten Tagen überflutet waren wegen des Regens. Die Opfer in diesen Gegenden sind durch Allahs Gnade sehr groß, die die Menschen hier gemacht haben. Hinsichtlich der Einnahmen sind die am meisten spendenden 10 Städte in Pakistan Amrit Township Lahore, Amrit Darul Zikr Lahore, Amrit Model Town Lahore, Amrit Mughal Pura Lahore, Amarat Alama Iqbal Town Lahore, Amaratul Baitul Fazl Faisalabad, dann Amarat Azizabad Karachi, dann Amarat Delhi Gate Lahore und Amarat Karminagar Faisalabad, dann auf 10. Platz Amarat Sadr Karachi. In Großbritannien gehören zu den ersten 5 Regionen. Auf Platz 1 Baitul Futuh, Islamabad, dann Masjid Fazl, dann Midlands, dann Baitul Ihsan. Hinsichtlich der Gesamteinnahmen sind die ersten 10 Jamaats Großbritanniens folgende. Auf Platz 1 Farnham, dann South Cheam, Islamabad, Worcester Park, dann Walshall, Gillingham, Masjid Fazl, Jugal, Aldershot South und Putney. Hinsichtlich der Gesamteinnahmen gehören zu den kleineren Jamaats Spen Valley, Ketley, North Wales, Northampton, Sunilay. Hinsichtlich der Einnahmen gehören zu den ersten Jamaat aus Amerika Maryland, Los Angeles, North Virginia, Detroit, Silicon Valley, Chicago, Seattle, Oshkosh, South Virginia, Atlanta, Georgia, North Jersey, York. Hinsichtlich der Einnahmen gehören zu den ersten Local Amarats Kanadas Vaughan auf Platz 1, dann Peace Village, dann Calgary, dann Vancouver, Toronto. Zu den ersten 10 Jamaats Indiens gehören Coimbatore, Tamil Nadu, dann Qadian, dann Hyderabad, dann Karalai, Patamprem, dann Calicut, Bangalore, Melapalim, Calcutta, Kerang. Die 10 Regionen mit den höchsten Spenden sind Kerala auf Platz 1, dann Tamil Nadu, Karnataka, Jammu und Kashmir, Telangana, Odisha, Punjab, die Westbengalen, Delhi, Maharashtra. Die 10 ersten Jamaats in Australien sind Castle Hill, Melbourne, Langwarrin, Melbourne, Berwick, Marsden Park, dann Penrith, dann Perth, Parramatta, Adelaide West, ACT, Canberra, Brisbane, Logan East. Das waren die Platzierungen. Möge Allah, der Allmächtige, das Eigentum der Menschen, die finanzielle Opferbereitschaft zeigten, reichlich segnen. Eine Jamaat in Großbritannien hat eine neue Webseite über die Geschichte der Ahmadiyyat in Großbritannien gestartet. Die Arbeit mit der Geschichte und Archivierung läuft schon seit einigen Jahren. Nun wurde eine Webseite erstellt. Hier wurden entsprechend westlicher Richtlinien zur Anfertigung von Publikationen historischer Essays des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, veröffentlicht. Der Geschichtsbeginn Großbritanniens wird mit 1913 datiert, als Jordi Fazle Umar Sial hierher ankam. Wobei die Botschaft des verheißenen Messias in Großbritannien und anderen europäischen Ländern schon mit seinem Anspruch des Mujaddid angekommen war. Das war, als der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, zwecks Vollkommenheit der Zeichen Briefe und englische Zeitungen mit 8000 Kopien anfertigen ließ und den berühmten und geehrten Geistlichen aus Indien und England und somit verschiedenen Gesellschaften und Religionen, wo immer es die Reichweite erlaubte, diese zukommen ließ. Beispielhaft dafür ist, dass in Großbritannien ein Politiker namens Charles Brodlaw
der Atheist war, bereits im Jahr 1885 die Botschaft erhielt. Das erwähnte die örtliche Zeitung Cork Constitution in der Ausgabe vom 8. Juni 1885. Auf diese Art erhielt Henry Steele Olcott, ein Mitbegründer von The Theosophical Society, 1886 die Botschaft, was er in seinem Beitrag in der September 1886 Ausgabe der Zeitschrift The Theosophist erwähnte. Auf dieser Webseite wurde ein Zeitstrahl über die gesegnete Ära des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, bereitgestellt, in denen Fakten über die wahre Botschaft an den Westen vorgestellt werden. So wurde auch für die Pioniere der Missionarsarbeit ein Zeitstrahl erstellt, wo die Missionare und Vorsitzende Missionare, zu denen auch der Gefährte des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, gehörten, und ihre Arbeiten in Großbritannien vorgestellt werden. So wird auch zu der Prophezeiung des verheißenen Messias, Friede sei auf ihm, über den Priester Pigott nach detaillierter Ermittlung aller Debattenbeiträge veröffentlicht. Genauso wurden weitere recherchebasierende Artikel veröffentlicht, die den neuen Generationen sichtbar machen werden, was die eigentliche Gründe für die Migration ihrer Vorfahren hierher war. Die Adresse der Webseite lautet history.ahmadiyya.uk. Obwohl die Seite schon läuft, wird heute die symbolische Öffnung stattfinden. Möge dies für unsere Leute und Außenstehende von Vorteil sein. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر